Hoi Erik, ich habe da zwei Schüsse von dir. Du machst einen super Job. Ich will nur kleine Sachen dir sagen, was mir einfach wahnsinnig gefällt, ist, wenn du die ganze Kraft nach vorne bringst. Das ist fantastisch. Das finde ich natürlich hervorragend. Jetzt, was man vielleicht noch ein bisschen anders machen müsste, du hast den Pack viel zu viel nach vorne. Du hast den Pack viel zu viel nach vorne. Wir brauchen es, dass der Pack irgendwo da ist, dass du den ziehst, oder? Und du natürlich brauchst sehr viel Kraft natürlich, den Pack nach vorne zu bringen, oder? Wir brauchen ganz klar starke untere Hand, oder? Die untere Hand natürlich muss mehr Kraft entwickeln und wir brauchen natürlich auch, dass du dass du natürlich den Pack von hinten hast, weil da hast du sehr viel Mühe, den Pack zu bringen. Der Stock, der muss kommen von hinten und er zieht nach vorne und da irgendwo verlässt natürlich die Schuffli in dem vorderen Bereich, aber sonst ist das fantastisch und du machst da sehr viele Tore. Nur ein kleiner Tipp, wenn du so schießt, du siehst, dass du immer ein bisschen nach rechts gehst, oder? Das ist natürlich klar, oder? Man zieht den Puck, oder? Es ist sicherlich schwierig, aber stell dir vor, der Goalie macht Abpralle nach vorne und du bist natürlich jetzt rechts. Du müsstest quasi so schießen, dass du fähig bist, sofort nach dem Schuss nach vorne zu gehen. Aber das sind nur kleine Details. Machst einen super Job, weiter so, einen schönen guten Tag. Hallo Nino, ich mache da ein bisschen eine kleine Analyse, wie du schießt. Du bist sowieso ein guter Eisläufer, hast sehr gute Schüsse. Bis jetzt natürlich niemals aufhören, weil die Konkurrenz natürlich kommt nach. Wir wollen immer die Beste sein. Was mir jetzt gefällt, ist, dass du beginnst zum Schießen hinter vom Körper. Also du hast nicht den Pack da irgendwo von dem Körper, ob da oder da. Du hast wirklich jetzt den Pack da hinten. Und das ist das, was mir wahnsinnig gefällt. Das finde ich natürlich super. Ja. Jetzt sage ich mal weiter, was ich da sagen würde, jetzt schaust du, wie du den Pack hast. Oder wir brauchen, dass du nach vorne schaust. Da tust du das. Ja. Da tust du das nicht. Immer schauen, wo der Goalie steht, auch wenn du vielleicht ahnst, wo der steht. Das wäre wichtig natürlich auch für die Zukunft. Jetzt, bei dem ersten Schuss, da sehen wir, wie du die ganze Kraft bringst. Das ist super, super. Jetzt schaust du, wo der Pack fliegt. Schläger ist nicht zu hoch. Da kann man natürlich merken, dass du den Pack nicht lupfst. Aber jetzt bei diesem Schuss kann man sehen, wie der linke Fuß nach vorne geht und dass du dich quasi überdrehst, fast rutschst, oder? Nicht vergessen, ich habe das schon bereits beim Erik erwähnt, aufs Goal gehen. Nicht weg vom Goal. Auf dem rechten Schuss ist alles passt fast perfekt, wirklich. Schläger geht nicht so hoch, der blieb da stehen. Super Job, super Job. Und das zeigt genau, die Technik ist korrekt. Du siehst natürlich, wie die Hände über drei sind. Wahnsinnig super. Wir werden weiterhin schießen, weil genauso du, genauso alle anderen Teams sicherlich mehrere Tore schießen wollen und es ist auch sehr wichtig für die Zukunft. Ich wünsche dir einen schönen guten Tag. Super Job, Nino. Danke. Hallo David, auch bei dir will ich ein paar Werte dazu sagen, wie du schießt. Du bist sicherlich ein sehr guter Schütze, das kann man auch sehen. Du hast sehr viel Kraft und es wird sicherlich besser immer wieder. Du trainierst gut. Jetzt siehst du, wenn du schießt, dass du sehr guten Schläger hast, dass der Schläger sich quasi beugt. Der Schläger tut sich ein bisschen beugen, du siehst das jetzt. Vielleicht zeige ich das noch besser normal, dass der Schläger sich beugt. Dass der Schläger sich beugt. Jetzt siehst du das richtig. Was Grund ist, dass deine Packs natürlich hochfliegen ist, siehst du auch da, dass du in der entscheidenden Phase, jetzt siehst du da die Kelle, oder? Dass die Kelle quasi ein bisschen von unten nimmst und der Pack natürlich gewinnt dadurch natürlich die Fähigkeit, nach oben zu fliegen. Was man natürlich auch da sieht auf diesem Schuss, du bringst die Kelle von unten und der Pack geht. Ich sage nur, sei geduldig beim Hochschießen. Du machst sehr gute hohe Schüsse, aber wir wollen zuerst natürlich richtig schießen. Das ist ein fantastisch guter Schuss. Der Schläger, der führt genau dort, wohin der Pack fliegt. Das finde ich super. Er geht nicht zu hoch, da kann man sehen, dass du den Pack nicht lupfst, genauso auch da. Und man kann sehen, dass du die ganze Rotation bringst. Ja? Genauso wie beim Erik, genauso wie beim Nino, pass auf, du hast dort geschossen quasi da, aber du fährst die Richtung. Und wenn ein Goalie natürlich Abpraller macht,
kommt der Pack vielleicht her, aber du bist schon bereits in diese Richtung und wir wollen natürlich auf die Nachschüsse gehen. Sonst machst du einen fantastischen Job. Deine Schüsse sind für die Goalies sehr, sehr gefährlich. Weiter so, wir werden das sicherlich noch besser machen. Schönen Tag noch.